Schauma macht sogar dein feines Haar viel kräftiger. Stimmt, aber jetzt gibt's was Besseres. Das neue Schauma Meereskraft mit Meeresalgen und Mineralien. So sieht mein feines Haar viel dicker aus und fühlt sich auch so an. Seins übrigens auch. Schauma Meereskraft für feines Haar. Sichtbar mehr Volumen, spürbar mehr Kraft. Bis in die Spitzen. Von Schwarzkopf.